Werbig no mache. Nummer 1: Freenet TV. Schauen Sie schon Greg's Channel? Dann schauen Sie doch mit super Qualität weiter. Mit allen Videos in Full HD. So können Sie mehr von dem da sehen. Oh, und natürlich auch von dem da. Also, auf was warten Sie? Sie sind nur ein Knopf entfernt, um immer informiert werden, wenn ein neues Video online ist. Also, viel Spaß. Ist gut, du kannst aufhören zu tanzen. Du, hast du mich gehört? Du gehst noch um, wenn du so weitermachst. Geht's gut? Nummer 2: Always. Da wäre noch das Skript. Okay, Action. Ich lache, ich niesse, ich huste. Was macht sie jetzt? Was ist mit dem Text? Ich trinke, ich schlage, ich furze. Wieso zählt sie so viel auf? Ich trage, ich bringe, ich mach auf, ich mach zu, ich schalte an, ich schalte aus, ich schlafe. Nein, ich frage, jetzt schlaft sie ja noch. Ich habe Blasenschwäche. Endlich. Kommt sie Ihnen bekannt vor? Ah, nicht? Ja, okay, schade für Sie. Aber vielleicht kommt sie Ihnen auch bekannt vor. Wer weiß? Wie Sie sehen, es gibt ein rotes und ein schwarzes Kendama. Jetzt macht sie ja noch einen Vergleich. Der Vorteil von dem Holz ist, es ist ein bisschen glätter. Der Vorteil von dem Holz ist aber, es ist ein bisschen robuster. Also, welches Kendama sollte ich jetzt nehmen? Wie Sie sehen, das Kendama ist weniger kaputt als das andere Kendama. Dafür ist aber das andere Kendama auch älter. Schwere Entscheidung. Und das ist der Vergleich von zwei Kendamas gewesen. Ich habe immer gemeint, alles läuft gut, aber. Also, tun Sie sich immer gut informieren und passen Sie auf sich auf. Ade! Das können wir gerade so behalten, es braucht gar keinen weiteren Take mehr, das war echt perfekt gewesen. Und zuletzt Nummer 3: M&M's. Ich hasse alles und jeden. Und ich bin wunderschön. Dich hasse ich auch. Und ich habe gerade meinen Sohn wiedergefunden. Schaut mal. Hallo, ich bin der Sohn von dem da. Und ich bin der Bruder vom Sohn von dem dort. Und ich bin der Bruder vom Bruder vom Sohn von dem dort. Und ich bin der Bruder vom Bruder vom Bruder. Und ich bin der Bruder vom Bruder vom Bruder. Und ich bin der Bruder vom Bruder. Und ich bin der Bruder vom Bruder. Ich bin der Bruder vom. Und ich bin der Bruder vom Bruder vom Bruder. Habe ich so viele Söhne? Brüder vom Brüder vom Brüder. So, das wär's auch schon gewesen mit dem Video. Ich bin immer noch ein bisschen gestresst von vorher. Durchschnaufen. So, jetzt aber Spaß beiseite. Ich will jetzt echt nur noch schnell gesagt haben, ich habe die Werbungen nicht gemacht, um Leute irgendwie beleidigen oder so. Es ist echt nur zum Spaß gemacht worden. Wenn es euch also gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen rauf da. Schreibt mir gerne in die Kommentare, falls ihr irgendeine Werbung kennt, die ihr unbedingt wollt, ich sie nachmachen. Und ja, dann würde ich auch schon sagen, ist das gewesen mit dem Video. Und ich sehe euch das nächste Mal. Tschüss!